Ich will eins von dir wissen. Glaubst du auch an Liebe auf den ersten Blick? Sie sind betrunken. Ich bin von dir berauscht. Egal. Von mir bekommen sie nichts mehr. Du berauschst mich immer mehr. Aber ich... Nein, ich und du. Ich bin von dir. Ich bin von dir. So wie man Leidenschaft braucht, um sich zu verlieben, braucht man Leidenschaft und Liebe, um zu leben. Das hat irgendein Dichter geschrieben. Und er hatte Recht damit.